Bitte lasst mich euch wehtun. Gewalt ist immer eine Lösung. Schmeckt die bittere Niederlage. Das Böse gewinnt immer. Wollt ihr aufgeben? Rieche ich da Angst? Ich hasse dich, ist noch milde ausgedrückt. Seid ihr auf Ärger gefasst? Eure Entscheidungen gefallen mir. Fürs Erste. Faszinierend. In die Dunkelheit. Fordert euer Glück nicht heraus, Beschwörer. Tod den Feinden von Noxus. Denkt daran. Wenn der Mensch sich nicht mehr für böse hält, hört er auf zu sein.